So Leute, ich bin an meinem Platz angekommen. Das ist echt geiler Spot hier. Falls ihr wissen wollt, was das genau ist. Das ist über die Hinterland-App. Da könnt ihr euch quasi ich nenne es jetzt mal Wildcampingplatz aussuchen und buchen. Also das sind halt Privatleute, die stellen halt ihren Platz zur Verfügung für derlei Aktivitäten. Und das Grundstück hier gehört dem Falk. Das ist so, hat einen eigenen Pferdehof und echt viele Pferde. Ne? Erklärt das Wort Pferdehof. Ja, ich werde jetzt hier erstmal anfangen, den Platz ein bisschen zu säubern. Und ja, so nach und nach mein Camp errichten. Ja, ich melde mich dann nochmal, Leute. Wichtig ist noch, wenn ihr irgendwo zelten wollt, ne, sei es nun jetzt irgendwo Wildcampen oder erlaubt oder was weiß ich, dann ist es wichtig, dass ihr den Platz, wo ihr euer Zelt aufstellen wollt, frei von Steinen und Zweigen und sowas macht. Sonst geht euch nur die Zeltplane kaputt. So viel erstmal dazu. Ja. Ich öl auch wie Sau, ey. Mein Setup steht. Was ein bisschen stressig ist, es ist sehr windig. Ja, mit dem Tarnnetz hatte ich einfach Bock. Ja, ist praktisch, dass hier so viele Bäume sind. Da kann man schön sein Tarp abspannen. Zumindest habe ich heute Sonnenschein und kein Regen und kein Gewitter. Das ist ja schon mal viel wert. Ja, jetzt werde ich erstmal was Kleines essen und ein bisschen Holz vorbereiten. Da liegt auch schon Feuerholz. Was ihr euch fragt, was das ist? Kanister mit Wasser. Gegen kleines Trinkgeld stellt ihr mir ein Wasser hier hin, weil ich habe hier keine Quelle zum Filtern. Deswegen, ja, Kanister mit Trinkwasser. Ist top. Jetzt geht es erstmal ans Feuer machen, also beziehungsweise an Material für Feuer zurecht arbeiten. Dazu nehme ich ein kleines Beil, schön klein, schön handlich, nicht zu schwer. Das ist von Fiskars. Selbst ein bisschen aufgemotzt mit Paracord. Das einzig Negative ist, mir ist das Lederband, was hier dran war, gerissen. Deswegen habe ich selbst aus so einer Molle-Schlaufe mir das selber zugeschnitten, damit ich das einfach wieder zusammenklicken kann und dann ist das Beil da drin fest. Da ist das sicher. Zur Info, Feuer ist hier tatsächlich erlaubt. Ich mache das jetzt erstmal in meinem kleinen Ofen hier. Weil es ist aktuell ein bisschen zu windig für ein Lagerfeuer. Zumal ich Kochen in sowas sowieso ein bisschen besser finde. Ja. Sicherheit geht immer vor beim Feuermachen und auch beim Holzmachen. Deswegen habe ich Handschuhe an. Das Feuer wird jetzt mit Birkenrinde gefüttert. Und ich habe hier doch so eine Lederunterlage, damit ich da meinen Zunder zum Brennen bekomme und ja, damit ich das hier nicht auf dem Rasen machen muss.
Wieder zu Birkenrinde, die habe ich vor einer Weile gesammelt und getrocknet. Habe ich jetzt hier in meinem Zunderbeutel alles drin. Ein bisschen geschabt. Wenn man so kleine, feine Späne hat. Ne? Seht ihr gerade. So. Hier liegt viel von so einem Zeug hier rum. Trockenes Gras und sowas. Immer vorteilhaft. Ja, seht ihr? Schon brennt mein Feuer. Kaffee ist gemacht. Schön stark, so wie ich es gerne habe. Ich werde jetzt ein bisschen Holz vorbereiten für dann, damit ich immer wieder nachlegen kann. Damit ich das nicht immer dann zwischendrin machen muss. Deswegen wird jetzt ein bisschen vorbereitet. Ich habe ja hier ganz viel liegen. Das ist das Schöne hier, dass hier eigentlich immer gut was rumliegt für die Leute, dass die das nutzen können. Ja, ihr seht ja hier ganz viel morsches Holz. Das bricht sogar schon ab beim Auflehnen. Ja, ideal sowas. Brennt zwar schnell durch, aber es brennt halt auch leicht. Es ist auch alles Totholz, was hier liegt. Deswegen von den Bäumen oder so wird nichts genommen. Nur das, was tot auf dem Boden liegt. Ich habe mir jetzt eine kleine Vorrichtung gebastelt. Mit Vorrichtung meine ich das da. Ein schönes kleines Feuerchen gebaut. Ja. Mache ich mir jetzt schön was zum Abendessen. Holz zum Bearbeiten liegt auch schon parat. Wichtig an dieser Stelle, wenn ihr so etwas hier bauen wollt, sowas, müsst ihr Steine nehmen, die nicht nass oder feucht sind, weil sonst platzen die durch die Hitze. So lässt sich leben. Schön entspannt am Feuer. Die Sonne geht langsam unter. Der starke Wind hat auch aufgehört. Jetzt ist alles entspannt. Ich muss mich noch mal handwerklich ein wenig betätigen, denn mein Feuer brennt gut. Aber das ist mein Feuerstock. Das ist bald zu Ende. Deswegen muss ich jetzt noch mal ein bisschen was machen. Funktioniert gut. Das ist eine Bahco Lapplander Säge. Da ist sie. Bei Amazon bestellt. Und die kommt aus Schweden. Da könnt ihr mal sehen, live bei der Action dabei. Ach, so geht's natürlich auch, ne? Mit genug Schmackes geht das alles. So, und jetzt brauche ich eigentlich noch ein bisschen Kleinkram. So, ich werde jetzt hier noch ein bisschen entspannen am Feuer.
falls ihr euch fragt. Das ist so eine Wachs- und Pappkerze. Also homemade. Ich bin nämlich müde. Wir sehen uns dann morgen. Moin Leute. Es ist jetzt 5:19 Uhr. Ja. Ich bin schon wach. Ich bin ja gestern um 10 ins Bett. Oh, die Nacht war ganz gut. Ich habe an sich gut geschlafen. Die sind die parallel geschoben wegen irgendwelchen Tieren. Ja. So. So. Erster Kaffee geht schon rein. Oh. Oh. Falls ihr euch fragt, wie ich meinen Kaffee koche, ich mache das Wasser hier rein, das Pulver rein, stelle das auf die Hitze, auf die Hitzequelle. Dann warte ich, bis sich der Kaffeesatz ein wenig abgesenkt hat. Und dann schütte ich das langsam in meinen Becher. Und dann habe ich meinen Kaffee. Könnte zwar sein, dass ich Kaffeesatz mittrinke, aber was soll's. Organisatorisch mit Rucksack und Sachen, die ich mitnehme, muss ich noch ein bisschen feilen. Weil der Rucksack nicht immer so schwer ist und ja, damit man auch wirklich nur sinnvolle Sachen dabei hat. Wobei, ich habe alles genutzt, was da drin war. Ja, das muss man zu Hause mal sehen. Ich bedanke mich auf jeden Fall fürs Zusehen. Lasst ein Like da, abonniert die Glocke, abonniert den Kanal. Schreibt mal was Nettes in die Kommentare, wenn ihr wollt. Oder auch nicht. Ja. Bis zum nächsten Mal.